Ja, hallo, hier ist Christian von DjangoLizer. In diesem Video zeige ich euch die Notenansicht von DjangoLizer. Die haben wir hier. Drücke ich mal drauf. Wir haben eingestellt, dass die Arpeggiotöne dargestellt werden. Hier sehe ich welchen Takt. Takt 1, Takt 2. Wenn ich jetzt zum Beispiel auf Takt 2 gehe, dann sehe ich die Arpeggiotöne von diesem Takt, das G6, und die Töne vom nächsten Takt, also Takt 3, das wäre dann schon A-Flat 6. So kann der geübte Notenleser ein bisschen vorschauen, auf welche Noten er zielen kann in seinem Solo. Das gibt ein flüssigeres Solospiel, das kann vieles erleichtern. Neben den Arpeggiotönen kannst du natürlich auch die Tonleitertöne anzeigen, hier kombiniert mit Arpeggiotönen, die sind grün dargestellt, die Arpeggiotöne. Wenn wir die rausnehmen, dann hast du nur noch die Tonleitertöne. Ja, was noch ein ganz feines Feature ist, das sieht man hier, ist die Tonart. Hier haben wir jetzt den Bassschlüssel, also das sind die Töne für den Kontrabassspieler. Und hier in dieser Linie können wir einstellen, wie die Ansicht sein soll. Das ist C. Das ist eigentlich die normale Standardansicht für Gitarristen, die Noten lesen können. Das sind leider deren nicht viele. Für die Akkordeonisten, Pianisten und so weiter, Violinisten. Dann haben wir hier noch Umschaltknöpfe für die Tonart A, F, E-Flat und B-Flat. Was man sofort sieht, ist, dass die Farbe von Rot auf Blau wechselt. Das bedeutet, dass die Anzeige eine andere ist, aber das Playback immer noch das gleiche abspielt. Ich werde das kurz demonstrieren. Ich spiele den Song ab und schalte dann hier die Knöpfe um. Wir schalten jetzt mal auf die A-Tonart. Ihr seht hier oben, das sind andere Akkorde jetzt angezeigt. Das Playback ist immer noch das gleiche. Hier F-Tonart, immer noch das gleiche Playback, aber nun kann der Saxophonist, der sein Instrument auf E-Flat gestimmt hat, der kann jetzt die Noten in seiner gewohnten Tonart ablesen. Ja, das war eigentlich schon alles, was man wissen muss über die Notenansicht im DjangoLizer. Und ich wünsche viel Spaß beim Üben. Bon Swing!